Grüß di zurück in The Long Dark. Wir haben ein kleines Problemchen an der Backe picken. Wir benötigen eine Waffe. Waffe, hallo? Ach so, dass wir da herinnen ziehen dürfen, oder was? Ach Gott, Spiel. Okay. Wir werden uns nochmal diesen hier reinziehen. Wir können laden. Das ist das einzig Gute. Weil jetzt wird's nämlich extrem hässlich. Das sind zwei Wölfe, aber wow. Ha? Ah, ja. Ist die Waffe verbuggt, aber net im Ernst, oder? Ah. Da hat's was. Kurzer Augenblick, ich muss kurz rein. Optionen. Anzeige. Audio. Ich tät da aa nochmal e bissel, oder? Okay. Sag an, dass das verbuggt ist, weil dann krieg ich nämlich en Schreikrampf. Weil bis jetzt hab ich noch keine größeren Probleme gehabt mit The Long Dark. Wäre das der erste Bug? Der Effekt ist geil. Jetzt hörst du was? Ah, jetzt hörst du was? Jetzt hörst du nichts. Jetzt hörst du was? Mein Probeschuss angegeben. Der Sound von der Waffe ist verbuggt. Cool. Der erste Bug in dem Spiel. Gotta stop the bleeding before it gets worse. Ja, ich weiß, mein Schatz, aber das gibt's ja net. Was, da hat's jetzt en Bug, aber was für en? Okay, wir müssen zuerst ihr den Blutverlust stoppen. Da herinnen hat's nix, komischerweise. Interessant. Oder ist da draußen einfach nur so laut, dass die Waffen einfach net geht gscheit? Das noch viel größere Problem ist, dass wir fast kein Muni mehr haben. Na gut. Die Waffen ist verbuggt. Geile Scheiße. Ich werd jetzt nochmal kurz aussteigen und schauen, vielleicht ist auf Steam ein Update erschienen. komisch, das Spiel hat zu Beginn keine Probleme gemacht. Jetzt auf einmal. Wart mal ganz kurz. Jetzt hab ich's, okay. Passt. Ja. Es war der Kopfhörer. Entschuldigung, war mein Fehler. Aber die 3, 4 Minuten schneid ich jetzt sicher net außer. So, Plastikbehälter leer. Gut. Haben wir den Metallbehälter durchsuchen? Leer. Auseinandernehmen. Wie spät ist denn jetzt? Ui, es wird des Nächtens. Wir müssen die Kleine auf die Nacht vorbereiten. Okay. Müssen wir da einigehn, mal schauen. Ah, okay. Nein. Es war der Kopfhörer, drum hab ich nix gehört gescheit. Na gut. This stuff will come in handy. Ah, net nur das, Mädel. Net nur das. Wir können alles brauchen. Wir müssen diesmal auf zwei Baustellen arbeiten. Für dich und für die Kranken, was immer da liegen im Gemeindezentrum. Leer. Kaffee? Ja. Nötigenfalls werden wir jetzt in dieser Hütte übernachten. Tomatensuppe, sehr schön. Hope nobody needs this anymore. Na, das glaub ich weniger, dass das noch irgendwer brauchen würde, könnte, würde, möchte. So. Her damit. Nein, der ist leer. Schließen wir den wieder. Dann gehen wir gleich weiter suchen. Ja, und wie gesagt, meine Spielweise wird so sein. Ich möchte alles mitnehmen in The Long Dark, was mir das Spiel entgegenschmeißt und entgegenwirft. Bis wann wir zum Absturzort reisen, kann ich da noch net sagen. Weil wir uns bestimmt erst einmal alles zusammenklauben müssen, was wir finden. Und uns einmal sicher auf einen Zwei-Tage-Marsch vorbereiten müssen. Und vor allem, ich möcht so weggehen. Leer. Ich möcht so weggehen von der Ortschaft zum Flugzeug, This'll come in handy. dass wir tagsüber dort ankommen. Ja, passt. Oh. Scheiße. Jetzt wird sie sich gleich wieder aufregen, wirst sehen. Alle nehmen. This pack is getting kinda heavy. Ich weiß, aber du musst jetzt noch mal ein paar Minuten durch, mein Schatz. Tut mir leid. Gut. Ah! Medizinschrank durchsuchen. Yay, yay! Handtuch. Nehmen wir mit. Dauert nur 6 Minuten. Das ist schnell gemacht. Ja, warte mal. Schön schlampert der alte Tati. Jetzt hat er das auch übersehen. Geil, oder? Ist da in dem Ofen was drinnen? Egal, da ist nix. Da hammer aa schon alles durchsucht. Ja. God, I could eat a horse. Du hast an Hunger wie a Pferd? Bitteschön, mein Schatz. Iss nur. Passt. Danke, Spiel. Brauch ich net speichern. Da ist die Kirche. Da könne mer amal die Waffen wegstecken. Es zifft mir an, dass mer vorhin die zwo Kugeln oder drei verschossen han. Diözesebericht. Lesen. An Pater Thomas. Einbruch und fehlendes Eigentum. Wir alle waren bestürzt, von diesem kürzlichen Diebstahl zu erfahren. Ich habe mit einem Polizisten hier gesprochen und bei seinem Anruf ging es um einen alten Bauernhof in der Nähe des Ortes namens Skeeters Abhang. Kennen Sie diesen Ort? Hat er Sie nicht kontaktiert? Er hatte mir versprochen, dass er den Fall weiter untersuchen würde. Aber dazu müsste er nach Großer Bär reisen. Und Sie wissen ja selbst, dass dieser Tage das schwierig ist. Bitte halten Sie uns auf dem Laufenden. Bischof Stevens. Okay. Something's gone missing. Untersuche die Hütte bei Skeeters Abhang. Ui. I think I can use this. Jo. Kirchenflugblatt. Eine Bitte um Hinweise zum fehlenden Kirchenartefakt. Könne mer da herinnen vielleicht Feier machen? Finde das abgestürzte Flugzeug, ja. Ah, könne mer net. Ah! Scheiße! Ah! Ich hab net gespeichert! Wo haben denn die bitte Moralsystem? Die greifen mich eh sowieso an. Ah! Ja! Also die Sache mit den Wölfen wird interessant. Blutverlust, Behandlung. Eine Bandage. Okay. Die Sache mit den Wölfen, das wird interessant, ja? Oh, da kenne mer noch was einatun. Cool. Aber bevor mer irgendwas machen, wir müssen schauen, dass mer die Astrid jetzt mal a bissel auf gleich bringen wieder. Das war doch a bissel zu viel jetzt da. Weil die Hansch san hin. Die kenne mer net mehr reparieren. Wart amal, wo tun mer dann den hienigen Mist hin? Hä? So. Okay, das mit die Wölfe wird interessant. Ja. So, trinke mer en guten Kaffee. Der hebt die Moral fürs Erste. Und jetzt gehn mer mal liegen. 11 Stunden. Okay. Bissel an Durscht hat sie, die Kleine. I'm gonna need to eat soon. Echt? Dass sowas gibt. Dass du was zum Essen brauchst, mit dem hätt ich gar net gerechnet, wirklich. Ich bin ja fast erschüttert. Aber wo is das Bett? Hallo, Bett. Wir werden sie nochmal 3 Stunden hinlegen. Ich überleg noch grad, wie. Die Wölfe werden unser aggressivster Feind werden, das hab ich jetzt schon mal gesehen. God, I'd eat anything right about now. Dann iss es. So, wir dann jetzt einmal. Aber Frage, wie machen mer das? Wie wollen mer diese Wölfe, wie wollen mer die, ja, eh schon wissen. Das wird interessant. Was is denn da herinnen? Da haben wir auch was. Ah ja, da haben wir die. Genau. Dann, ich beeil mich da jetzt a bissel, damit wir uns da net zu lang aufhalten. Wir brauchen Anziehen. Die Hose.